Sie werden heute Abend eine Oper für Bettler sehen. Weil diese Oper so prunkvoll gedacht war, wie nur Bettler sie erträumen, und weil sie doch so billig sein sollte, dass Bettler sie bezahlen können, heißt sie die Drei-Groschen-Oper. Jahrmarkt in Soho. Die Moritat von Mackie Messer. Und der Haifisch, der hat Zähne und die trägt er im Gesicht. Und Mackie's, der hat ein Messer, doch das Messer sieht man nicht. An dem schönen blauen Sonntag liegt ein toter Mann am Strand, und ein Mensch steht um die Ecke, den man Mackie Messer nennt. Und Schmuel Meier bleibt verschwunden, und so mancher reiche Mann. Und ein Kind hat Mackie Messer, dem man nichts beweisen kann. Jenny Taler hat gefunden, ein Messer in der Brust, und am Kreis Mackie Messer, der von allem nichts gewusst, und das große Feuer in Soho, 7 Kinder und ein Kreis in der Menge, Mackie Messer, den man nichts fragt und der nichts weiß. Und die Minde, der Gewitzte, der Namen jeder weiß. Wacht er auf und
Um der zunehmenden Verhärtung der Menschen zu begegnen, hatte der Geschäftsmann Jonathan Jeremiah Peachum einen Laden eröffnet, in dem die Elendesten der Elenden jenes Aussehen erhielten, das zu den immer verstockteren Herzen sprach. Der Morgenchoral des Peachum. Wach auf, du verrotteter Christ, mach dich an dein sündiges Leben, zeig, was für ein Schurke du bist, der Herr wird es dir dann schon geben. Verkauf deinen Bruder, du Schuft, Herr Schacher, dein Ehemalk, du Wicht, der Herrgott für dich ist Erluft, er zeigt dir's beim jüngsten Gericht. Frau Peachum, wo ist deine Tochter? Polly ist nicht nach Hause gekommen. Das Bett ist unberührt. Anstatt dass sie zu Hause bleiben und im warmen Bett, brauchen sie Spaß, grad als ob man ihnen eine Extrawurst gebraten hätte. Das ist der Mond über so, das ist der verdammte, fühlst du mein Herz schlagen, Text. Das ist das, wenn du wohin gehst, geh ich auch wohin, Johnny. Wenn die Leben hebt und der Mund noch wächst. Anstatt dass sie was täten, was nen Sinn hat und nen Zweck. Machen sie Spaß und verrecken dann natürlich glatt im Dreck. Das ist dann dein Mond über so hoch. Das ist dann der verdammte, fühlst du mein Herz schlagen, Text. Wo ist das, wenn du wohin gehst, geh ich auch wohin, Johnny? Wenn die Liebe anhebt und der Mond noch wächst. Tief im Herzen Sohos feiert der Bandit Mackie Messer seine Hochzeit mit Polly Peachum. Kann nicht einer mal was singen, was Ergötzliches? Ich verlange ja keine Oper hier, aber irgendwas, was nicht bloß aus Fressen und Zotenreißen besteht, hättet ihr schließlich vorbereiten können. Das alles kärglich. Meine Herren, wenn keiner etwas vortragen will, dann will ich selber eine Kleinigkeit zum Besten geben. Und zwar werde ich ein Mädchen nachmachen, das ich einmal in einer dieser kleinen 4-Penny-Kneipen in Soho gesehen habe.
Meine Herren, heute sehen Sie mich Gläser abwaschen und ich mache das Bett für jeden. Und Sie geben mir einen Penny und ich bedanke mich schnell. Und Sie sehen meine Lumpen und dieses lumpige Hotel. Und Sie wissen nicht, mit wem Sie reden. Und Sie wissen nicht, mit wem Sie reden. Aber eines Abends wird ein Geschrei sein am Hafen und man fragt, was ist das für ein Geschrei? Und man wird mich lächeln sehen bei meinen Gläsern. Und man sagt, was lächelt die dabei? Und ein Schiff mit 8 Segeln und mit 50 Kanonen wird liegen am Kai. Man sagt, gewisch deine Gläser, mein Kind, und man reicht mir den Penny hin. Und der Penny wird genommen und das Bett wird gemacht. Es wird keiner mehr drin schlafen in dieser Nacht. Und sie wissen immer noch nicht, wer ich bin. Und sie wissen immer noch nicht, wer ich bin. Aber eines Abends wird ein Getös sein am Hafen und man fragt, was ist das für ein Getös? Und man wird mich stehen sehen bei meinem Fenster und man sagt, was lächelt die so bös? Und das Schiff mit 8 Segeln und mit 50 Kanonen wird beschießen die Stadt. Und es werden kommen 100, gehen Mittag an Land und werden in den Schatten treten und fangen einen jeglichen vor jeglicher Tür und legen ihn in Ketten und bringen ihn vor mir und fragen, welchen sollen wir töten? Und fragen, welchen sollen wir töten? Und an diesem Mittag wird es still sein am Hafen, wenn man fragt, wer wohl sterben muss. Und dann werden sie mich sagen hören, alle. Und wenn dann der Kopf fällt, sag ich, hoppla. Und das Schiff mit 8 Segeln und mit 50 Kanonen wird entschwinden mit mir. Polente, der Sheriff selbst, Tigerbraun. Ja, Londons oberster Sheriff ist es, der Pfeiler von Old Bailey, der jetzt hereintreten wird in Captain McKees armselige Hütte. Jackie, erinnerst du dich, wie wir bei der Armee in Indien dienten? Ach, Jackie, singen wir gleich das Kanonenlied. Schon war der Runterlo Jim war dabei. George ist Sergeant geworden. Doch die Armee, sie kriegt keinen, wer er sei. Und marschierte hinauf nach dem Norden. Soldaten wurden auf den Kanonen. Vom Kopf bis hochste Haar. Wenn es mal regnete und es begegnete ihnen eine neue Rasse. Ne braune oder blasse. Dann machen sie vielleicht daraus ihr Bifek, Tartar. Johnny war der Whisky zu warm. Und Jimmy hatte nie genug Decken. Aber Georgina beide beim Arm. Und sagte, die Armee kann nicht verrecken. Soldaten wohnen auf den Kanonen. Wenn es mal regnete und es
begegnete ihnen eine neue Rasse, der braune Herr oder blasse, dann machen sie vielleicht daraus ihr Beefsteak Tartar. Gestorben und Jimmy ist tot. Und Georgie ist vermisst und verdorben. Aber Blut ist immer noch rot. Für die Armee wird jetzt wieder geworben. Soldaten wohnen auf den Kanonen. Vom Kopf bis kurz der Haar. Wenn es mal regnet und es begegnet, ihnen eine neue Rasse, der braune oder blasse, dann machen sie vielleicht daraus ihr Beefsteak. Siehst du den Mond über so hoch? Ich sehe ihn, Liebe. Fühlst du mein Herz schlagen, Geliebte? Ich fühl es, Geliebte. Wo du hingehst, will auch ich hingehen. Und wo du bleibst, da will auch ich sein. Und gibt es ein Schriftstück vom Standesamt und keine Blumen auf dem Altar und weiß sie, auch nicht, woher dein Brautkleid stammt. Und gibt's keine Myrte im Haar. Der Teller, von welchem du isst, dein Brot, schau ihn nicht lang an, wirf ihn fort. Die Liebe dauert oder dauert, für Peachum, der die Härte der Welt kennt, bedeutet der Verlust seiner Tochter dasselbe wie vollkommener Ruin. Geheiratet? Erst behängt man sie hinten und vorn mit Kleidern und Hüten und Handschuhen und Sonnenschirmen. Und wenn sie so viel gekostet hat wie ein Segelschiff, dann wirft sie sich auf den Mist wie eine faule Gurke. Einst glaubte ich, als ich noch unschuldig war, und das war ich einst grad so wie du. Vielleicht kommt auch zu mir einmal einer, und dann muss ich wissen, was ich tu. Und wenn er Geld hatte, und wenn er nett war, und sein Kragen war auch werktags rein, und wenn er wusste, was sich bei einer Dame schickt, da sagte ich ihm nein. Hält man seinen Kopf oben und man bleibt ganz allgemein. Sicher schien der Mond die ganze Nacht, sicher war das Boot am Ufer festgemacht, aber weiter kann nichts sein. Ja, da kann man sich doch nicht nur hin. Ja, da könnte so viel geschehen. Ja, da gibt's überhaupt nur nein. Der erste, der kam, war ein Mann aus
kennt, der war, wie ein Mann sein soll. Der zweite, der hatte drei Schiffe im Hafen, der dritte, der war nach mir toll. Und als sie Geld hatten und als sie nett waren und ihr Kragen war auch werktags rein, und als sie wussten, was sich bei einer Dame schickt, da sagte ich ihnen nein. Da behielt ich meinen Kopf oben und ich blieb ganz allgemein. Sicher schien der Mond die ganze Nacht, sicher war das Boot am Ufer festgemacht, aber weiter konnte nicht sein. Ja, da kann man sich doch nicht nur hinlegen. Ja, da musst ich kalt und herzlos sein. Ja, da könnte so viel geschehen, aber da gab's überhaupt nur nein. Jedoch eines Tags, und der Tag, der war blau, da kam einer, der mich nicht bat. Und er hängte seinen Hut an den Nagel in meiner Kammer, und ich wusste nicht mehr, was ich tat. Und als er kein Geld hatte, und als er nicht nett war, und sein Kragen war auch am Sonntag nicht rein, und als er nicht wusste, was sich bei einer Dame schickt, zu ihm sagte ich nicht nein. Und ich blieb nicht allgemein. Ach, es schien der Mond die ganze Nacht, und es war das Boot am Ufer losgemacht.